Was geht ab, meine lieben Freunde, willkommen zurück jetzt zu einem weiteren wunderbaren Video. Leute, wir sind heute wieder bei MyZap angekommen. Viele haben sich gewünscht, dass ich mir den Track noch ansehen soll. Er ist ein bisschen älter, ich habe ihn irgendwie nicht drauf gehabt und es ist so viel rausgekommen, dass ich keinen Platz mehr dafür gefunden habe. Deswegen jetzt ein bisschen später, aber er meinte, das ist noch sehr, sehr sehenswert und deswegen dachte ich, hey, bevor ich mir den so anhöre, hören wir doch mal zusammen rein. MyZap feed Ambre Valet, Ambre Valet, I don't fucking know, wer das ist. Werden wir aber noch herausfinden. Produziert von Tubi Beats und der Song heißt Ende. Freunde, wir hören rein. Link zum Original in der Beschreibung. Lasst auf jeden Fall wie immer Support, Liebe und einen dicken Kuss dort da. Let's go. Tubi Beats Digga, okay, das muss ich noch mal, das muss ich noch ein weiteres Mal hören. Digga, ich habe echt die legend Gänsehaut bekommen. Ich liebe diese Producer-Tags, Mann. Ich könnte mir nur Producer-Tags anwenden den ganzen Tag. Warte hin, warte hin. Tubi Beats Oh. Baby, du weißt, ich mach das alles für uns. Alles liegt in Scherben und ich such nach dem Grund. Es war nie live, doch was wir reden, es stuszt. Du weißt... Ah, das ist von... Du du du... Wie, wovon ist das? I got to fall... I got to... In the end... It doesn't even matter... Ist von Dings, ne? Wir freuen uns, wie heißt Lincoln Park. Okay, deswegen auch Ende. Alright. Für dich, für dich, die Hunde alle killen, wenn ich muss. Ja, ich weiß, ich hab gesagt, guck, ich bin da, wenn du mich brauchst. Doch bin leider nur auf Reisen, denn sie warten auf den Sound. Sie wollen sehen, dass ich liefere. Doch wenn ich dich dabei verliere, bin ich trotzdem der Verlierer. Richte mein Leben, fokussier auf Erfolg. Diese Scheiße kontrolliert bestimmt mein Weg Richtung Gold. Ich geb alles, doch nimm nichts davon mit. Keine Uhr, kein Erfolg, keinen faschissenen Klick. Alles okay am Telefon, doch ich hör, wie du weißt. Alter, wieder gibt es Leid, ich komm mal wieder in die Scheiße. Tut mir leid, man, ich kann ohne diese Scheiße nicht sein. Guck, ich acker und ich acker, doch verlierst durch die Zeit. Boah. Kennen Sie auch, Leute. Oh, okay, also es ist so ein, wie soll ich sagen, keine Ahnung, Mann. Es ist ja fast schon mehr als nur gesampelt hier drauf, ja. Ähm. Ich denke mal, diese Umbre Valette hat denn das Cover gesungen. Würde ich behaupten. Ey, ich hab keine Ahnung, Mann. Ich hab keine Ahnung, auf jeden Fall. Fettes Ding, Alter. Cool, coole Idee, das von Link in Park zu übernehmen, das Instrumental und die Hook. Da kommt Feeling auf, Mann. Wieder ist es Nacht und ich bin draußen unterwegs. Wir haben uns geschworen, wir brechen aus aus dem System. Es ist kompliziert, aber ich glaube, du verstehst. Kauf ne Uhr, doch habe leider keine Zeit, um dich zu sehen. Zu left bleiben nur wir und das war's nicht. Die Follower und Klicks auf meinen Screaming-Bortal. Ey, sie hat nicht nur die Hook gesungen, sie doublet auch gerade mit. Okay, all right. Zu sehen. Zu left bleiben nur wir und das war's nicht. Die Follower und Klicks auf meinen Screaming-Bortal. Ob es steigt oder fällt, ist doch eigentlich egal. Denn am Ende nehmen wir nichts mit ins Grab, baby. Boah. I tried so hard and get away. Boah, wenn sie Drohnen-Shots machen. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. Ich könnte lügen und jetzt sagen, guck, ich denke an dich. Doch ich sitz einfach nur da, ey. Und denke an nichts, yeah. Boah. Yo, fett aufmerk. Was ich dir sagen will, doch bring's nicht zu Papieren. Lebst schnell, doch nix rettet dich vor der Zeit. So zerfressen von den Nines. Ich vergesse, wie du heißt. Vielleicht bist du schon weg, doch du weißt, wie ich denk. Der kam allein und jedes Leben hier hat kein FBS. Kein FBS. Boah, das ist zu krass. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so... Ey, Freunde, ganz kurz. Ich muss einmal dicke Props geben. Ich werde den Namen wahrscheinlich nie in meinem Leben richtig aussprechen können. Aber... Om... Ombre... Ambre... Wallet... Wallet... Ey, dicke Shoutouts an dich. Du hast eine sehr, sehr schöne Stimme und... Ey, das ist wirklich krass gut gesungen. Boah. Ich hab wirklich mit was anderem gerechnet. Ich dachte auch, dass das ein Typ ist. Muss ich leider gestehen. Ähm, als ich den Namen gelesen habe. Aber krass. Das ist wirklich krass gut, muss ich sagen. Ich tryte so hard and got so far. But in the end. In the end. I tried so hard and got so far I tried so hard and got so far But in the end, it doesn't even matter I had to fall to lose it all But in the end, it doesn't even matter Boah, ey, das war wirklich, das war schön, Alter Das war wirklich schön sogar, Freunde Ja, wir kommen zum kleinen großen Mini-Fazit Ähm, ja, das war, ey, was soll ich sagen, das war schön Krass, Mann Boah, das war ein wirklich schöner Song Gute, gute, gute Entscheidung, das von in the end mitzunehmen Das Instrumental, die Hook Gute Entscheidung, die Sängerin mit reinzunehmen Sehr schöne Sängerin, sehr, also sehr schöne Sängerin Und sehr schöne Stimme Ähm, und auch vom Mindset, Mann Allein schon im Musikvideo, die Performance von ihm Diese leeren Blicke und sowas Allein dieses Nachtägliche, das gut hinzubekommen Das ist nicht so einfach, finde ich Und allein das hat schon viel zur Atmosphäre beigetragen Und, ey, das war echt krass, Mann Boah, das war heavy Auf jeden Fall War krass Da gehen die Props raus, auf jeden Fall, an die beiden Das haben die echt gut gemacht, muss ich sagen Und, ähm, das ist ein Song, den werde ich mir auch Easy in die Playlist hauen, mal wieder Muss ich sagen Boah, Freunde Danke, dass ihr mich zugespampt habt Und mich beleidigt habt, dass ich das noch ansehen soll Beleidigt mich bitte öfter Beleidigt mich bitte so oft es geht, ja Dankeschön Freunde, Link zum Original ist in der Beschreibung Falls ihr das noch nicht gesehen habt Und dann würde ich sagen Sehen wir uns bei einem weiteren wunderbaren Video Habt einen wunderbaren Tag Und, ciao